Geht in dem Video ein bisschen wirklich wieder ums Töffahren, ein bisschen das Ganze für alle, die es nicht kennen, ein bisschen näher zu bringen und ein bisschen, ja, zu zeigen. Und zwar, wenn ich Töff fahre, ist das ja so, dass du wirklich, du bist nur der Töff und du. Kein Navi, keine Spielereien wie Radio, kein, nichts, wirklich keine Ablenkung, nur pure Technik. Also es kommt darauf an, wie der Töff ist. Pure Technik und pure Verstand von dir wo, als Fahrer. Wenn du gescheit bist, Töff Kleider sind, Schutzkleider sind wirklich Pflicht, also musst du anhaben, dann fahrst du los, du spürst den Fahrtwind, du spürst den Asphalt am Boden, wenn du in die Kurve lernst, musst du gute Technik haben, dass du nicht umfliegst, aber wirst dafür, wenn du aus der Kurve rausfährst, mit dem Glücksgefühl belohnt. Wenn du fährst und dann so winkst den Leuten, dann ist es auch wirklich, es ist wirklich so eine Gemeinschaft, es ist so absolut geil. Es ist absolut geil und ja, du hast viele Töff sind über ein bisschen um die 200 Kilo rum, aber haben über 100 PS. Also so ein Kraftpaket, also so krass. Und dann hast du einfach, ja, das Handling, so fahren, du den Wald fahren, du schöne Passstraßen fahren, unten ist der See, du fährst, dann fährst du auf Kreuzung zu, schön langsam abschalten, rumschauen, es kommt da einer, winkst ihm, winkt er auch. Also es ist einfach wirklich, wirklich schön. Also